Das wird ein Gefummel. Das weiß ich jetzt schon. 3 Gramm. 3 Gramm. Das ist ein R65 Mobula 6 2024. Wir nehmen den, weil der ist hübscher. Die sind echt verdammt klein. Geil, oder? D0 EIO. Kommt tatsächlich super geil. Schon mit einem Special angelöteten A30 Stecker. Das ist sehr geil. Das ist das IO. Vollgepackt mit Tech. Crazy. Und super kleinen Lötstellen für die Motoren. Na, das wird auf jeden Fall ein Spaß. Wo geht's denn hin? Kabel verziehen. Lieblingsbeschäftigung. Sieht gut aus. Nein. So. Ist es einfacher, die Gummis auf den FC zu stecken und den FC drauf zu stecken? Oder ist es einfacher, die Gummis drauf zu stecken und dann den FC? Ich hoffe, dass wir es nie wieder auseinanderbauen müssen. Super smart von Happy Model. Das ist ein kleiner Adapter dabei für Kameras, die keine Schraublöcher haben. Geil, oder? Jetzt kann ich doch das Canopy nehmen. So. Tada! Das ist er. Mobula 6R HD0 mit 0702 29.000 kV Motoren. Mobula 6 Canopy R65 Beta FPV R65 Frame und HD0 jo. So, ich muss mich ans Einrichten. Vielleicht kann man heute noch fliegen. Ja. Ach, hä? Das ist dumm zum Propeller drauf machen.